Allnächtlich im Traume seh ich dich und sehe dich freundlich grüßen und laut aufweinen stürz ich mich zu deinen süßen Füßen. Du siehst mich an wehmütiglich und schüttelst das blonde Köpfchen. Aus deinen Augen schleichen sich die Perlentränen Tröpfchen. Du sagst mir heimlich ein leises Wort und gibst mir den Strauß von Zypressen. Ich mache auf und der Strauß ist fort und das Wort habe ich vergessen.